Die Geburt Jesu Christi des Erlösers der Menschen erfülle euer Leben mit tiefer Freude und reicher Gnade. Sein Frieden ist in der letzten Ruhmenden. Segnete und frohe Weihnachten. Die Bürgermeisten im Spanien ist in der letzten Ruhmenden. Die Welt ist in der letzten Ruhmenden. Ich bin frohe Weihnachten ! Ich bin frohe Weihnachten. Vielen Dank.